Lass dich mit seiner Freude füllen, vom Mantel seiner Liebe umhüllen. Lass seinen Odem durch dich wehen, bleib auf halbem Weg nicht stehen. Lass die Freude aus dir raus, tanz mit ihm, erfüll dein Haus mit den Liedern, die er schenkt, so wie dich sein Geist jetzt lenkt. Ruh in seiner Gegenwart, spüre, wie er sich dir naht, lass es zu, dass er dich zieht. Alles Dunkle vor ihm flieht. Öffne alle deine Türen, lass dich in die Freude führen. Ja, sein Geist, der setzt dich frei, trink aus seiner Quelle neu. Seine Kraft will dich durchfließen, seinen Frieden auf dich gießen, seine Freude ist die Stärke und nicht deine eigenen Werke. Gib dich ihm von Herzen hin, seine Freude dein Gewinn. Geist. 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 Geist.